Darwin ist ein großer Cock. Sieht so aus wie fette Mock. Ich schaue ihm immer großem Stock und schlage ihm sonst wie der Cock. Ich weiß nicht mehr, was hier scheint aufs Cock. Also ich habe nur noch Cock, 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 Coca-Cola. Darwin ist dick und fett. Legt den ganzen Tag nur auf Bett. Schnell mit diesem Song auf, auf Appett. Denn Darwin ist nur chicken nugget. Das macht ihn ziemlich rund. Der Junge wiegt rund 1000 Pfund. Darwin ist ein dicker Mann. Darwin ist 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 so dick wie ein dicker Kerl Mann. Er hat einen großen Bauch und hat immer Rauch auf seine Popo bekommen. Er ist hässlich wie eine Kacke. Tobi und Mori sind übrigens auch ein paar sehr dicke Leute. Ah! Ah!